Dein Vater entzuldigt sich. Du kleiner Hund, komm nach Essen, wenn du ein Mann bist. Hast du verstanden? Tamam. Ich fick dich, Amar, du Hund. Ich fick dich. Ich komm nach Essen. Komm nach Essen, wenn du ein Mann bist. Guck, was ich mit dir mache hier. Du wirst auf Knie gehen essen. Denk nicht, du bist mit Hamid Mahamid. Ich tue meine Schuhe in den Mund, du Hund. Okay, rede nicht. Okay, jetzt geh verpiss dich, du kleiner... Der Ding, der ist ein Gangster-Deckelb, ja? Warte, ich geh raus, ich komm wieder, warte.